Jose Maria Heredia Stille des Meeres Calma in el Mar Erstveröffentlichung Miscellanea Mexiko 1830 Aus Poesías Completas Havana 1941 Lesung und Übertragung aus dem Spanien Mark Pusch 2021 Stille des Meeres Rein ist der Himmel, Ruhig das Dunkel, Friedlich beherrschet, Stille das Meer. Weit in den Räumen Schlafen die Lüfte, Leblose Fahnen flattern nicht mehr. Nicht eine Brise Bauschet die Segel, Über die Wellen Streichet kein Wind. Ferne im Osten Aus schwachem Sterne Strömet ein Schimmern Flüchtig und Lindt. Schaut unseres Mondes Milchiges Antlitz, Nur seine Krone Leuchtet von weit. Prächtiges Strahlen Silbert die Wolken, Lüftet der Schmerze Nächtliches Kleid. Und da im Himmel Funkeln die Sterne, Goldene Punkte Stehen ohne Zahl. So wie im Spiegel, Glatt und gereinigt, Zeigt sich im Wasser Glitzernd ihr Strahl. Luft, Meer und Himmel Senftigt die Stille Und meine Seele Sinnet mit Lust. Kummer und Sehnsucht Traurigen Daseins Gruben mir Wunden Tief in die Brust. Ewige Sterne, Würdige Lichter, Schmücke des Schöpfers Herrlichen Hain, Seid mir ein Bilde Von seiner Größe, Heilige Ehrfurcht Flößet mir ein. O Seemann, Deine Segelsätze, Dem Kurs aufs Ziel Zu folgen Dich bereite, Denn aus des reinen Horizontes Weite Hebt eine Brise Sich flau. Und aus der Nächte Dunkelem Mantel Will eilig Erster Lichtschein Sich entfalten Und aus dem Meer Des Spiegel Ergespalten Steige das Kostbarste Blau. Sie hörten José María Eredia Stille des Meeres Calma en el Mar Erstveröffentlichung in Miscelania, Mexiko 1830 Übersetzung aus Poesías Completas Havana 1941 Lesung und Übertragung aus dem Spanischen Mark Pusch 2021 Untertitelung des M.D. Untertitelung des M.D.